So meine Lieben, heute zeige ich euch meine aktuelle Chopper, eine Kawasaki VN800 von 1999, also aus dem letzten Jahrtausend. Ich wollte eigentlich mit euch eine Runde rausfahren, um einen Soundcheck zu machen mit warmem Motor, war aber beim Anziehen schon so dermaßen am Schwitzen, dass ich es habe sein lassen. Es soll heute 38 Grad werden, deswegen heute mal hier vorm Carport. Ihr seht auf Anhieb einen seitlichen Kennzeichenträger, der kommt von Hupes Finest, schön aus Stahlrohren, kalt geformt. Natürlich sind all meine Umbauten wie immer vom TÜV überprüft und abgenommen. Das Kennzeichen ist direkt dran verschraubt und unten drunter sitzt eine kleine LED-Leuchte, natürlich mit E-Prüfzeichen. In dem Zusammenhang haben wir von der Harley-Davidson Breakout hinten 3 in 1 Rücklichter verbaut mit Blinker und Bremslicht und den Heckfender, da er aus Metall ist, verschweißt. Jetzt sagt ihr, der hat doch die Originalfarbe. Ja genau, den habe ich bei der Lackiererei Enneking in Damme lackieren lassen. Die haben den gespachtelt und komplett wieder lackiert. Die haben dafür einen Farbscan gemacht in Kawasaki Deep Türkis 1N heißt der Farbton. Ihr seht die Plakette von der Custom Bike mit der Startnummer 40. Das war die Startnummer im Jahr 2019. Save the Choppers war da das Motto. Wir sehen, dass wir die Kabel im Lenker verlegt haben. Und zwar von der linken Armatur und von der rechten Armatur komplett durch den Lenker geführt. Die Kabel mussten ein bisschen verlängert werden und haben dafür eine Gabelbrückendurchführung gefräst. Ebenfalls alles in Absprache mit dem TÜV. Haben bei der Gelegenheit die obere Gabelbrücke nass geschliffen und ist eine sehr kleine Lösung. Ein LSL Klassiklenker ist verbaut. Die Gabelholme, die unteren, sind poliert worden. Das sieht ein bisschen schlüssiger aus. Wenn wir mal ein bisschen zurückgehen, so aus der Totale, eigentlich ganz schick geworden. Die originalen Kawasaki-Spiegel mögen viele nicht. Ich denke immer, das liegt daran, weil ihr die alle noch andersrum montiert. Ich habe mal das schmale Ende nach außen gedreht, das dicke Ende nach innen. Sieht ein bisschen aus wie bei Harley Davidson. Ja, so viel zur Laufleistung, wenn ihr euch sagt, ach, der Typ fährt ja gar nicht. 51.500 Kilometer. Eine Falken Custom Line Auspuffanlage ist verbaut. Noch mit den DB-Itern drin. Ich mache sie auch gleich mal an. Die ganze Wolle, es ist alles drin. Ich hatte die Wolle mal kurz raus, aber es hat mir überhaupt nicht gefallen. Jetzt ist sie wieder komplett original. Der ganze Chrom der Maschine ist wirklich gut in Schuss. Vorne den Wasserkühler habe ich schwarz lackiert, dafür habe ich das Gitter abgenommen, die Hupe abgebaut, alles wieder mit hitzebeständigem Mattlack lackiert. Alle Schläuche am Motor sind neu gekommen, vielen Dank an Wagner Zweiertechnik, das ist mein Kawasaki Fachhändler in Engter. Der hält die Maschine wirklich gut in Schuss. Dann eine Einzelsitzbank aus Echtleder. Die Grundplatte ist von GTS Custom Seats, eine deutsche Firma, die alles in Handarbeit herstellen. Der Bezug ist ebenfalls von Hupes Finest, genauso wie der Kennzeichenträger und auch die Arbeiten am Lenker. Sehr bequem und bei meiner Körpergröße von knapp 1,95 Meter, nicht ganz, ideal, um damit zu fahren. Ich habe einen rechten Kniewinkel, also 90 Grad und bin sehr gut zufrieden. Auch von unten rum, der ganze Motor ist einfach knochentrocken. Da geht nichts ab. Ich habe den letzte Weile nicht geputzt, aber wenn wir mal gucken, von unten, ich probiere es mal scharf zu stellen. Da ist nichts, da ist keine Flüssigkeit. 100%. Ach ja, ein Wilbers Federbein ist verbaut. Das Wilbers Federbein mit 30 mm Tieferlegung. Deswegen steht sie auch ganz gut im Radhaus hinten. Aber jetzt mache ich sie mal an, ihr wollt sie bestimmt hören. Wichtig bei den alten Vergasermodellen ist immer, dass ihr den Choke rauszieht, weil gerade im Kaltlauf immer sehr viel Benzin immer noch im Innern des Motors oder bevor es in den Motor eintritt hängen bleibt und das Gemisch somit sehr dünn ist. Wir machen das jetzt ein bisschen fetter mit dem Choke. Schlüssel, Zündung an, es riecht schon ein bisschen nach Sprit, neutral ist drin und wir hören mal. Da ist er an. Ich nehme sie immer gerne vom Ständer beim Anmachen,